Kann ich dir vertrauen? Kann ich dir vertrauen? Das gefällt mir gar nicht, dass der jetzt so weggerannt ist. Wer ist wohl weggerannt? Was, Leon? Du schießt? Ich dachte, jetzt zieh ich aber nicht hin. Innocent Win! Scheiße, Mann! Ja, geil! Toll! Soll ich jetzt schwimmen gehen? Ja, der Jonas, das ist halt so der Stille. Der läuft still rum und macht nichts. Ja, der zielt die ganze Zeit auf uns. Leon, ich vertraue dir nicht. Jetzt schreibt mir ja noch jemand. Jetzt kommt der nächste her. Das gefällt mir gar nicht so. Hä? Ja, ich auch nicht. Hä? Wir vertrauen dir die ganze Zeit schon nicht. Ist der noch da? Jetzt? Sorry. Ey, hallo! Jetzt! Jonas, geh weg! Du Depp! Geh weg. Wieso rennst du so auffällig im Wald rum? Hä? Soll die Kamera auch noch reinkommen? Bleib weg.
Hat da gerade jemand geschossen? Jonas, wieso versuchst du mich zu umlaufen? Du läufst normal nie da im Wald rum. Du läufst normal nie im Wald rum. Du läufst da normal nicht rum. Bleib weg. Bleib weg. Bleib weg. Ich schieß. Wer? Bleib immer noch weg. Ich schieß. Ein Schritt, ich schieß. Bleib weg. Bleib weg. Lenk nicht ab. Lenk nicht ab. Was, Jonas, du wolltest auf mich schießen? Keine Ahnung. Ja. Geh weg. Hä? Mir? Leon, wieso zielst du auf mich? Die Schlussfolgerung.